Psalm 95. Der Psalm wird seit der Regel vom heiligen Benedikt aus dem 6. Jahrhundert nach Christus jeden Sonntag als erstes in den Klöster betet. Kommet, jetzt wollen wir ihn zusammen feiern. Er ist der Grund von unserer Rettung. Kommet, wir werden ihn mit Dank empfangen. Ein fröhliches Fest soll das werden. Er ist wirklich ein großartiger Gott, viel größer als alle, wo groß tun. Die Erde ist ganz in seiner Hand, auch die Abgründe, sogar die höchsten Berge. Und das Meer und das Festland, die kommen doch auch aus seiner Hand. Kommet, wir gehen jetzt auf die Knie, vor ihm, wo uns gemacht hat. Er ist Gott und wir sein Volk. Er weidet uns wie Schof an seiner Hand. So loset jetzt gut auf die Stimme von ihm. Verhärtet jetzt nicht eures Herz vor mir, wie eure Väter do in der Wüste. Z Meriba und z Massa haben sie mir versucht. Dabei haben sie selber gesehen, was ich do ha. Lang han ich Geduld gehabt. 40 lange Jahre. Allbot haben sie Nein gesagt und nicht begriffen von dem, was ich ha wolle mit ihrem Weg. Do ist es mir verleidet. In meiner Enttäuschung han ich mir geschworen, kommen sie je in die Ruhe von meinem Land, denn und denn? Dann ist er in seiner übermächtigen Trauer über der siebte Tag aus bis in achte hineingegangen. Dort hat er nochmal von vorne angefangen mit den verhärteten, störrischen Kindern. Ein neuer Adam hat er sich geschaffen. Ein ganz neuer Mensch, wo wieder eins ist mit ihm und mit allem, wo Himmel und Erde und alles verwandelt in seine Hand und unter den Füßen. Do ist aus dem verbluteten, quälten Land doch noch eine heilige Erde geworden, wo er kann zur Ruhe kommen und wir mit ihm für immer und ewig.